So, hier exklusiv heute mal wieder was reinbekomme. Habe gesagt, das gibt's ja nirgendwo. Haben wir hier was bestellt für morgen. Ich hoffe, Deutschland gewinnt. Druckluft, Fanhorn, exklusiv für Fußball, ideal für Sportveranstaltungen. Hornreichweite bis zu 1500 Meter, 1,5 Kilometer. Extrem laut. Ja, da haben wir sich 2 Stück bestellt. Zack, geht's ab, du. Sieht man das Gas. Also, dann freue dich bis morgen. Ich mache morgen mal Test. So um 17 Uhr lade ich mal ein Video hoch. Mit alle 2.